kurze Rede zu halten. Leute, die irgendeine innere Verbindung mit Indien haben, sieht man schon vom Aussehen, von der Kleidung, und andere, die sehen eher wie Schweizerinnen und Schweizer aus. Wahrscheinlich ist es gut, wenn ich Schriftsprache spreche, damit mich alle verstehen. Ich selber komme noch einmal aus einem anderen Land, nämlich aus Liechtenstein. So sind wir heute eine internationale Versammlung hier. Am 12. März dieses Jahres erhielt ich einen lieben Einladungsbrief von den Organisationen Kinder vor Kinder. Auf dem attraktiv gestalteten Programm war die Rede von Bollywood-Tanz und indischem Essen. Natürlich bin ich immer gerne dabei, wenn es kulinarische Spezialitäten zu genießen gibt, besonders aus Indien. Natürlich bin ich erfreut, wenn ich Bollywood-Tanz genießen darf, vor allem wenn er von jungen, hübschen und tänzerisch leichtfüßigen Damen vorgeführt wird. Aber es gibt noch zwei andere triftige Gründe, welche mich bewogen haben, mir diesen tollen Anlass von Kinder vor Kinder nicht entgehen zu lassen. Jene, die mich kennen, wissen, dass ich eine ganz besondere Liebe zum Land Indien habe. Es ist mir in den letzten 20 Jahren zu meiner zweiten Heimat geworden. Durchschnittlich alle 2 bis 3 Jahre reise ich in das Land meiner Träume. Ich werde oft gefragt, warum. Meine Antwort ist meistens, ich habe die Hälfte von meinem Herzen in Indien verloren und gehe immer wieder hin, um es zu suchen. Ich weiß nicht genau, was es ist in Indien, was mich so fasziniert. Zum einen ist es so die Verschiedenartigkeit, ein Land mit einer sehr tiefen Spiritualität. Auch landschaftlich bin ich begeistert von Indien, habe dort sehr viele Freunde gefunden, auch durch unsere Hilfsprojekte. Ich bin selber engagiert in One World, eine Welt. Wir schicken jährlich auch Volunteers, Praktikantinnen dorthin. Gerade jetzt ist eine junge Frau für 2 Monate in einem Altersheim tätig. Ich weiß nicht genau, was es ist, aber ich habe sehr viele gute Freunde in Indien und auch hier indische Freunde. Nun komme ich zu meinem letzten triftigen Grund, warum ich diese Einladung zu Bollywood-Tanz und indischem Essen angenommen habe. Und zwar ist es Kinder vor Kinder. Ich finde es einfach toll, wenn junge Leute sich für andere junge Leute engagieren. Hier sind es junge Damen, jugendliche Künstlerinnen, begabte Tänzerinnen, welche ihr Talent in den Dienst von jungen Menschen stellen, um diesen zu helfen. Kinder vor Kinder wurde vor 4 Jahren gegründet mit dem Ziel, armen Kindern in Kerala eine Schulausbildung zu ermöglichen. Kinder vor Kinder investiert in junge Menschen, ermöglicht ihnen neue Lebensmöglichkeiten. Als ehemaliger Lehrer bin ich natürlich begeistert von Schulprojekten, weil ich zutiefst davon überzeugt bin, dass jede Entwicklung damit beginnt, dass wir mehr über bestimmte Sachen und Zusammenhänge wissen. Zudem ist es eine echte Hilfe zur Selbsthilfe. Ihr kennt ja sicher den Spruch, man soll Menschen nicht einfach jeden Tag einen Fisch geben, die nicht genug zu essen haben, sondern man soll ihnen eine Angelrute geben und zeigen, wie man fischen kann, damit sie selber aktiv werden können. Seit Freitag haben wir wieder Bilderbuch Sommerwetter. Die Sonne ist für mich ein Gleichnis für die Liebe Gottes. Sie scheint für alle. Sie scheint besonders auch für die Kleinen und Schwachen. Gott hat besonders jene im Blick, die auf der Schattenseite des Lebens stehen. Und wir Menschen sollen es machen wie Gott. Wir sollen Sonnenstrahlen, die wir empfangen, auch an andere weiterschenken. Besonders auch an jene, die auf der Schattenseite stehen. Und genau das machen Kinder vor Kinder. Ich gratuliere der Organisation für dieses tolle Fest mit Bollywood-Tanz und indischem Essen. Ein besonderes Dankeschön spreche ich aber an die jungen Tänzerinnen aus. Ich finde es großartig, dass sie durch ihre Tänze Menschen auf der Schattenseite eine Freude machen. Mehr noch, dass die Menschen eine Chance auf Schule und Bildung haben, die sonst vielleicht die Möglichkeit nicht hätten. Ich würde mich gerne im Fanclub der Tänzerinnen eintragen lassen, falls es diese Möglichkeit gibt. Auch ein besonderes Dankeschön an all die Leute, die heute zum Fest gekommen sind.
Es wäre wahrscheinlich nicht ganz so lustig für die Tänzerinnen hier in einem leeren Saal zu tanzen. Deshalb ist es wunderschön, dass so viele da sind, indische Essen genießen und auch etwas zur schönen Gemeinschaft hier beitragen. Ich danke noch einmal für die liebe Einladung zu diesem gelungenen Fest und sage, vergelt's Gott, Namaste.